So machen wir das. Dann nochmal um. So, vier. Sonst noch was? Na. Da oben. Können wir da umspringen? Können wir nicht. So. Da drüben. Die Hälfte haben wir. Können wir noch einmal. So. Die Burschen sind weg. Da eins. Da rum. Checkpoint haben wir erreicht. Sehr gut. Medikit brauchen wir eigentlich nicht. Nehmen wir die Maschinenpistole. Die geht genauso. Wo kommen denn die alle her? Das war's mit dem Heckenschützen. Haben wir da is sie. Da geht ein Seil um. So, 11 hammer. Fehlen noch drei. Da drüben is eins. Oh, wo kommen denn die alle her? Und da Rückzug antreten.